السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئات حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Die Übersetzung dieses Verses lautet: Die ihr gut hingeben für Allahs Sache, sie gleichen einem Samenkorn, das 7 Ähren treibt. 100 Körner in jeder Ähre. Allah vermehrt es weiter, wem er will. Und Allah ist huldreich und allwissend. Durch die Gnade Allahs beginnt am 1. November das neue Finanzjahr der Jamaat für Tehreek-e-Jadid. In diesem Zusammenhang wird das neue Jahr von Tehreek-e-Jadid verkündet und der finanziellen Opfer gedacht, die im vergangenen Jahr von den Jamaat-Mitgliedern erbracht wurden. Ebenso wird über die Bedeutung des finanziellen Opfers hierbei gesprochen. Bevor ich auf die Wichtigkeit der Opfer eingehe, möchte ich kurz den Hintergrund zum Tehreek-e-Jadid darlegen. Tehreek-e-Jadid wurde im Jahre 1934 ins Leben gerufen. Da einige neu beigetreten sind, andere jung sind und Kinder möglicherweise nicht darüber Bescheid wissen, möchte ich darüber informieren, dass Tehreek-e-Jadid, wie ich bereits erwähnt habe, im Jahr 1934 von Hazrat Muslim ins Leben gerufen wurde. Der Grund dafür war, dass die Ahrar-Organisation zu jener Zeit eine Unruhe gegen die Jamaat ausgelöst und einen großen Aufruhr verursacht hatten. Es war ein Sturm der Opposition und ihr Slogan lautete: Sie würden die Ahmadiyyat vom Angesicht der Erde tilgen. Von Qadian würde nichts mehr übrig bleiben. Sie würden es dem Erdboden gleichmachen. Darüber hinaus gab es Pläne, den himmlischen Frieden, Beshti Maqbara, auf dem sich auch das Grab des verheißenen Messias befindet, zu entweihen. Solche Dinge sind für diese Menschen gewöhnliche Sachen. Auch damals bot die Regierung nicht den Schutz, den sie der Jamaat hätte gewähren sollen, sondern es ist angemessener zu sagen, dass sie die Gegner unterstützte. In einer solchen Zeit und solchen Situation forderte Hazrat Muslim die Jamaat dazu auf, einen Fond bereitzustellen, damit wir die Botschaft der Ahmadiyyat und des Islam in alle Teilen der Welt tragen können. Zudem sollte das System der Jamaat gestärkt werden, damit wir den Intrigen und dem Aufruhr der Gegner entgegenwirken können. Wir sollten die Propaganda gegen die Jamaat widerlegen.
und nicht nur widerlegen, sondern auch Tabligh, also die Verbreitung der Botschaft, ihr gerecht werden. Denn bislang haben wir der Pflicht der Verkündung nicht mit jener Ernsthaftigkeit entsprochen, die ihr gebührt. Aus diesem Grund rief Hazrat Muslim oder das Tehrik-e Jadid ins Leben. Er sagte auch, dass wir die Botschaft des Islam und Ahmadiyyat sowohl im Inland als auch weltweit verbreiten müssen, damit der Feind nirgends versucht, unseren Plänen zu schaden. Wenn an einem Ort Widerstand herrscht, soll an einem anderen Fortschritt sichtbar sein. Und das System der Jamaat soll sich verbreiten. Durch die Gnade Allahs sehen wir heute, dass die Botschaft der Ahmadiyyat und des wahren Islam in allen Ländern der Welt gelangt ist. Und unsere Missionare, Muballighin arbeiten dort. Wir haben Moscheen in verschiedenen Ländern gebaut, unsere Schulen, Krankenhäuser in Betrieb. Muballighin und Murabiyan Silsila erhalten die Gelegenheit zum Dienst. Literatur wird publiziert. MTR-Studios sind in vielen Ländern etabliert, zusätzlich zum zentralen Studio, das weltweit sendet. Es gibt Radiostationen. Obwohl ein Großteil der Ausgaben für diese Arbeiten auch durch andere Spenden gedeckt wird, spielt Tehrik-e Jadid dabei eine sehr wichtige Rolle. Denn im Rahmen von Tehrik-e Jadid wurden weltweit Muballighin ausgebildet. Und durch Allahs Gnade gibt es Jamiat in etwa 6 oder 7 Ländern der Welt, in denen Muballighin und Murabbiyan ausgebildet werden und sich dann in der Welt verstreuen, um den Islam und die Ahmadiyyat zu verkünden. Die Behauptung der Ahrar-Gruppe, dass sie Qadian dem Erdboden gleichmachen werden und die Ahmadiyyat vom Angesicht der Erde tilgen würden, also Slogans, die unsere Gegner bis heute wiederholen, wie bei ihrer Konferenz in Rabwa noch vor wenigen Tagen. Diese Slogans werden Jahr für Jahr durch den Fortschritt der Jamaat erwidert, durch die Gnade Allahs. Die Menschen, die nach dem Bad, nach dem Treuegelübde der Jamaat beitreten, sind die Antwort darauf. Und der Fortschritt der Jamaat, die sich heute über 220 Länder erstreckt, ist die Antwort darauf. Schaut, ihr habt diesen Slogan gerufen, dass ihr sie vom Angesicht der Erde tilgen werdet. Aber dies sind die Gnaden Allahs, dass die Jamaat von Fortschritt zu Fortschritt schreitet. Dies Handeln Allahs und diese Bestätigungen sind somit der Beweis dafür, dass der Anspruch des verheißenen Messias a.s. wahr ist und wahr war. Und dass die Ahmadiyyat ist durch die Gnade Allahs keine Pflanze, die von einem Menschen gepflanzt wurde. Sie ist keine Pflanze, die von einer Organisation gepflanzt wurde. Sie ist keine Pflanze, die von einer Regierung gepflanzt wurde, sondern sie wurde durch Gott selbst gepflanzt. Sie ist zu einem mächtigen Baum herangewachsen, dessen Äste sich über die gesamte Welt ausgebreitet haben. Und Allah lässt sie weiter wachsen und Früchte tragen. Diese Bewegung setzt sich fort und wächst ständig. In diesem Vers, den ich rezitiert habe, sagt Allah auch, dass diejenigen, die ihr Vermögen auf dem Wege Allahs ausgeben, deren Gleichnis dem eines Korns gleicht, das, wie der Übersetzung erwähnt, 10 Ähren hervorbringt und in jeder Ähre 100 Körner enthält. Allah vermehrt es sogar noch mehr. Allah hat versprochen, dass er euch, die ihr auf seinem Wege spendet, nicht ohne Belohnung lassen wird. Vielmehr hat er die Macht, euer Opfer bis zu 700-fach zu vervielfachen. Ja, sogar noch mehr. Nach dieser Aussage hat Allah in den Herzen der Gläubigen den Impuls erzeugt, ihre Herzen zu öffnen und auf dem Wege Allahs auszugeben. Gebt für die Verbreitung des Glaubens Allahs aus, spendet für die Verbreitung des Glaubens von Allah, für die Aufgabe, die in dieser Zeit der verheißene Messias und Macht, die ihm anvertraut wurde und heute seiner Jamaat anvertraut wurde. Dann wird Allah auch unser Vermögen segnen. Und wir sehen jedes Jahr, und ich berichte es auch immer, und auch dieses Jahr gab es viele Beispiele dafür, wie Allah die Herzen der Menschen öffnet.
Und an vielen Orten leisten die Menschen Opfer, ohne sich im geringsten Sorgen zu machen. Und Allah gibt ihnen dann auch und schenkt ihrem Herzen auch, und sie sind mit diesem Opfer auch zufrieden. Selbst wenn sie nicht sofort ein Ergebnis sehen. Und nach einer Weile erfüllt Allah selbst jene Wünsche, auf die sie verzichtet hatten, als sie ihre finanziellen Opfer darbrachten. Allah, der Allmächtige, sagt, dass die Belohnung sowohl im Diesseits als auch im Jenseits sein wird. Es gibt viele, die auch im Diesseits Belohnungen erhalten. Und die Belohnung im Jenseits ist unermesslich. Auch die früheren Gelehrten haben diesen Vers auf diese Weise interpretiert. Zum Beispiel schrieb Imam Razi in seiner Exegese, dass Allah versprochen hat, den Besitz zu vervielfachen zurückzugeben. Er schreibt, dass Allah Beweise für seine Macht, Leben zu geben und zu nehmen gegeben hat. Hätte diese göttliche Macht nicht existiert, wäre der Befehl zum Spenden nicht verbindlich gewesen. Denn wenn es keine Instanz gäbe, die belohnt und bestraft, wäre das Spenden sinnlos. Wenn es keine Belohnung und Bestrafung gäbe, würde Allah nicht sagen, spendet auf meinem Weg, ich werde euch mehr geben. Das bedeutet, dass Allah allein diejenigen belohnt, die auf seinem Wege Opfer erbringen, und er bestraft auch diejenigen, die Sünden begehen. In diesem Zusammenhang schreibt er, in anderen Worten, du weißt, dass ich dich erschaffen und meine Gnade an dir vollendet habe. Das sagt Allah. Und du bist dir meiner Macht bewusst, Belohnung zu geben. Deshalb soll dieses Wissen dich zum Spenden ermutigen. Denn er, das heißt Gott, gibt für wenig viel zurück. Und dies ist das Beispiel für die Vervielfachung, dass wenn jemand einen Samen sät, ich für ihn 7 Ähren hervorbringe und in jeder Ähre 100 Körner sind. Dann schreibt Imam Razi in diesem Vers, erklären Yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Das heißt, die ihr Weg hingeben im Wege Allahs. Mit Sabilillah ist der Glaube gemeint. Die geben für den Glauben Allahs aus. Wir, die wir zur Ahmadiyya Jamaat gehören, sehen diese Zeichen ständig, dass Allah sein Versprechen und seine Aussagen erfüllt. Also Muslim noch kommentierte diesen Vers ebenfalls, dass wenn ihr euer Vermögen für religiöse Zwecke gibt, Allah es ebenso vermehren wird, wie er aus einem Korn 700 Körner entstehen lässt. Vielmehr wird er noch größere Fortschritte gewähren. Darauf weist auch der Vers des Heiligen Koran, Wallahu yudaifu liman yashau. Das heißt, Allah vermehrt es weiter, wem er will. Die Geschichte bezeugt, dass dies geschehen ist. Also Abu Bakr brachte gewiss großes Opfer. Doch welche Bedeutung hatten seine Opfer im Vergleich zu der großartigen Belohnung, die Allah ihm gewährte, indem er ihn zum ersten Nachfolger seines Gesandten machte? Ebenso gab es Umar noch viel. Aber welche große Bildung erhielt er? Also Usman erhielt in dieser Welt ein Vielfaches von dem, was er gegeben hatte. Wenn wir uns das Leben der einzelnen Gefährten ansehen, sehen wir überall dieselbe Behandlung durch Allah. Schauen Sie auf das Beispiel von Abdurrahman bin Auf. Es wird berichtet, dass er bei seinem Tod 30 Millionen Rupien hinterließ. Darüber hinaus spendet er zu Lebzeiten Millionen von Rupien. So erhielten die Gefährten, als sie ihre Heimat verließen, eine bessere Heimat. Sie ließen Brüder und Schwestern zurück und erhielten bessere Brüder und Schwestern. Sie verließen ihre Eltern und erhielten den Propheten, der sie mehr liebte als ihre Eltern. Kurzum, niemand, der auf dem Wege Allahs Opfer erbringt, wird jemals von einer Belohnung fernbleiben. In den früheren Ansprachen habe ich über die Badri-Gefährten gesprochen, auch in der aktuellen Beschreibung der Biografie des heiligen Propheten hinsichtlich seiner Feldzüge werden die Tugenden der Gefährten und ihre Opfer erwähnt. Wir sehen, wie Allah sie immer wieder segnete. Und die Geschichte selbst bezeugt,
dass Allah sie niemals zurückgelassen hat, sondern sie stets gesegnet hat. Allah hat an unzähligen Stellen über das Spenden gesprochen. Allah sagt, manchmal spendet von dem, was ihr liebt. Spendet davon, ich werde euch belohnen. Ich werde euch in eurem Besitz fortwährend Mehrungen verleihen. Ich werde euch mit meinem Segen immer wieder beschenken. Und wir sehen diese göttlichen Segnungen ständig. Auch heute empfindet jeder Ahmadi, der wirklich vom Herzen opfert, dies. Diejenigen Spenden sprechen auch von ihren Erlebnissen. Es ist erstaunlich, wie Allah ihnen die Möglichkeit zum Opfern gibt und wie er ihren Glauben schlägt. Ich werde auch einige Beispiele bringen. Aber vorher möchte ich einige wissenschaftliche und historische Belege nennen, auch aus den Hadith. Also Muslim kommentierte eine Aussage des verheißenen Messias, wo der verheißene Messias sagte, nicht der verheißene Messias sagte das, sondern also Jesus, der Messias, sagte, sammelt Schätze im Himmel an, wo weder Motten noch Rost zerstören und wo Diebe nicht einbrechen und stehlen. Aber der Heilige Koran sagt, das ist die Lehre von Hazrat Jesus im Evangelium, aber der Heilige Koran sagt, wenn ihr euren Besitz in den Schatzkammern Allahs anlegt, wird er nicht nur gestohlen, sondern ihr werdet mindestens das 700-fache zurückbekommen. Und es gibt keine Obergrenze dafür. Ferner sagt der Messias, dass dort der Ernte kein Ungeziefer schaden kann. Aber der Heilige Koran sagt, dass sie nicht nur vor Ungeziefer geschützt ist, sondern auch um das 700-fache vermehrt zurückbekommt. Gewiss ist Allah nicht auf die Hilfe eines Menschen angewiesen, doch aus Barmherzigkeit gegenüber seinen Dienern, wenn er ihnen die Gelegenheit gibt, eine Aufgabe zu erfüllen, dann will er dadurch ihre spirituellen Ränge erhöhen. Und er kann es auch in dieser Welt praktisch 700-fach vermehren. Aber die Belohnung für diese guten Taten wird im Jenseits um ein Vielfaches erhöht. Somit ist dies das Versprechen Allahs, dass er 700-fach vermehrt, nicht nur für diese Welt, sondern auch für das Jenseits. Hazrat Khalifatul Masih, der Erste, erklärte dies an einer Stelle auch. Er sagt, merkt euch Folgendes, wenn Propheten um Spenden bitten, dann nicht für sich selbst, sondern um den Spendern etwas zu verschaffen. Das heißt, sie sagen zugunsten derer, die spenden und Opfer erbringen, dass sie spenden sollen, damit Allah ihnen seine Gunst erweist und ihren Besitz vermehrt. Also Khalifatul Masih der Erste sagte, es gibt viele Wege, Allah etwas zu geben. Einer davon ist der in der Surah Al-Baqarah im 4. Vers erwähnt wird. Mimma razaqnahum yunfikun. Das heißt, sie spenden von dem, was sie ihnen gegeben haben. Und auch der Vers Atal Mala ala Hubbihi. Aus Liebe zu ihrem Geld ausgeben. Auch ein Vers aus Surah Al-Baqarah. Und dann wird im selben Teil Anfiqu mimma razaqnahum. Also spendet von dem, was sie euch gegeben haben. Auch das ist ein Vers aus der Surah Al-Baqarah. Sagt weiter, nun wird das Thema der Spende auf dem Wege Allahs offen erklärt. Im Evangelium gibt es einen Satz, wer dich bittet, dem gib. Aber seht, der Heilige Koran hat dieses Thema in 5 Abschnitten behandelt. Es wurde sehr detailliert erklärt. Die erste Frage ist, wem soll man warum geben? Die Antwort lautet, man soll demjenigen geben, der sich für die Erhöhung des Wortes Allahs einsetzt. Ein Beispiel ist dafür, wenn jemand einen Samen in die Erde legt, zum Beispiel Hirse, dann kommen daraus mehrere Ähren hervor. Dann sagt er, Wallahu yuzaifu liman yashau. Das heißt, Allah vermehrt es weiter, wem er will. Das heißt, an einigen Stellen ist von der 10-fachen Belohnung die Rede, an anderen von der 700-fachen Belohnung. Dies hängt von der Notwendigkeit, der Schätzung, der Zeit und der Situation ab. Zum Beispiel, wenn jemand am Ufer eines Flusses im Winter bei Regen jemandem ein Glas Wasser gibt, Wasser ist überall verfügbar, dann ist es keine große Sache, ihm Wasser zu geben. Aber wenn jemandem Wasser gibt, der tagsüber im Wald vor Durst fast stirbt, an Erschöpfung oder Fieber leidet,
in Not geraten ist, dann ist das eine großartige Wohltat. Im Hinblick auf solche Unterschiede hat Allah auch die Belohnungen unterschieden. Manchmal ist das Opfer sehr groß im Verhältnis zur Notwendigkeit oder die Notwendigkeit ist auch groß. Deshalb vermehrt Allah die Belohnung auf das 700-fach oder sogar darüber hinaus. Manchmal ist das Opfer nicht so groß, aber die Notwendigkeit des Opfers ist vorhanden. Auch dort lässt Allah die Belohnung nicht aus, sondern gibt es 2- oder 10-fache. Diese Beispiele gab Hazrat Khalifatul Masih die erste bezüglich des Spendens von Besitz. In diesem Zusammenhang erzählte er auch die Geschichte von Hazrat Rabia Basri, radiallahu anha. Es kam Besuch zu ihr nach Hause, während sie zu Hause war, und sie hatte nur 2 Brote zu Hause. Sie sagte zu ihrer Dienerin, sie solle diese beiden Brote als Sadqa, also Almosen geben. Die Dienerin sagte, es sei seltsam, dass Gäste im Haus seien und sie das bisschen Brot, das sie habe, auch an Arme verteilen solle. Nach einer Weile hörte man draußen eine Stimme. Eine Frau sagte, eine reiche Nachbarin habe Essen geschickt. Als das Essen ankam, zählte der Rabia Basri und fand 18 Brote wieder. Rabia Basri hatte eine starke Bindung zu Allah und einen starken Glauben daran, dass er ihren Bedarf erfüllen würde. Sie hatte 2 gegeben, also müsste es mehr sein, das 10-fache oder Doppelte oder das 10-fache. Sie sagte, diese 18 Brote sind nicht für mich gedacht. Ich habe 20 Gäste bekommen. So hätte ich von Allah 20 Brote bekommen müssen. Das ist also nicht für mich. Sie sagte, ich werde sie nicht nehmen, gebt sie zurück. Ihre Dienerin sagte, nehmen Sie, Allah hat Ihnen eine Gunst geschickt. Aber sie sagte, nein, das ist nicht für mich geschickt worden. In diesem Moment hörte sie, also die Angestellte, den Ruf derselben reichen Nachbarin. Sie fragte, wo bist du gewesen? Ich habe das andere Essen für Rabia Basri zubereitet. Und als dies ankam, waren tatsächlich 20 Brote darin. So hielten diese frommen Menschen an ihrem Glauben an Allah fest und Allah erfüllte auch ihre Wünsche. In diesem Zusammenhang sagte also Khalifatul Masih I., warum man auf dem Wege Allahs geben soll. Sagte erstens, soll es nur zur Erlangung des Wohlgefallens Allahs sein. Das heißt, gebt um Allahs Willen, nicht um ein Gefallen zu erweisen, damit dann auch Allah zufrieden ist. Er hat uns unzählige Gnaden erwiesen. Gebt dafür. Und dann gebt, weil es notwendig ist für die Sache Allahs, für den Glauben zu spenden. Und wie soll man geben? Um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, wie bereits erwähnt, nicht um ein Gefallen zu erweisen. Das ist kein Gefallen, den jemand der Jamaat erweist, wenn er ein Opfer bringt. Vielmehr ist es eine Gunst Gottes, dass wenn ihr auf seinem Wege mit reiner Absicht spendet, er es euch vervielfacht auch zurückgibt. Der verheißene Messias sagte, dass Allah den Besitz derer, die auf seinem Wege spenden, so segnet, dass, wenn ein Korn gesät wird, es zwar nur eines ist, aber Allah kann 7 Ehren daraus hervorbringen. In jeder Ehre 100 Körner entstehen lassen. Das heißt, die Vervielfachung des Tatsächlichen. Es ist ein grundlegendes Prinzip, dass die Vervielfachung des Tatsächlichen in Gottes Macht liegt. Und in der Tat sind wir alle nur durch diese Macht Gottes auch lebendig. Und wenn Gott nicht in der Lage wäre, etwas von seiner Seite zu vermehren, würde die ganze Welt zugrunde gehen und kein Lebewesen würde auf der Erde bleiben. Der verheißene Messias schrieb, dass in der Traumdeutung der Besitz für das Herz steht. Wie jemand Traum besitzt, bedeutet es, dass er das bedeutet also, sein Leben hinzugeben. Das heißt, finanzielle Opfer haben große Bedeutung. Wie viel Aufrichtigkeit beweist ein Mensch beim Spenden? Und die Hauptsache ist, dass es nicht nur um Worte geht. Es geht nicht nur um Reden, bis eine Sache nicht praktiziert umgesetzt wird. Almosen Sadqa wird so genannt, weil es die Aufrichtigen gekennzeichnet, damit ihre Wahrhaftigkeit bewiesen wird. Dass ihr Glaube wirklich echt ist. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet fragte,
Soll ich euch nicht von demjenigen erzählen, der der großzügigste unter allen Großzügigen ist? Die Menschen fragten, warum nicht, o Gesandter Allahs? Da sagte er, dass Allah der großzügigste von allen Großzügigen ist. Dann sprach der heilige Prophet zusammen über sich selbst: Und ich bin der großzügigste aller Menschen. Danach lenkte er die Aufmerksamkeit auf das Gebet, Fasten und finanzielle Opfer. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet zusammen sagte: Das Gebet, Fasten und Gedenken an Allah den Besitz vervielfachen, der auf dem Wege Allahs ausgeben wird, um das 700-fache. Dies ist also die Anweisung an diejenigen, die finanzielle Opfer erbracht haben, dass sie auch ihren Standard der Anbetung erhöhen sollen. Denkt nicht, dass mit finanziellen Opfern schon alles getan sei. Erhöht und steigert auch den Maßstab eurer Gottesdienste. Man sollte nicht glauben, dass man durch finanzielle Opfer von allen Gottesdiensten entbunden ist. Der heilige Prophet sagte, dass Gebet und Fasten zusammen mit den finanziellen Opfern notwendig sind, wie ich anhand des Hadiths aufgezeigt habe. Dies sind die Dinge, die euch dann die Nähe Allahs verschaffen. Und dann wird Allah euch gnädig sein und euren Besitz vermehren. Viele Menschen erbringen Opfer. Auch heute erreichen mich viele Beispiele, dass sie trotz Eigenbedarfs auf dem Wege Allahs spenden. Und sie tun dies in der Hoffnung, dass das Spenden auf Allahs Weg dazu führen wird, sein Wohlgefallen zu erlangen. Und dieses Opfer nicht umsonst sein wird. Allah wird es nicht umsonst sein lassen. Und Allah lässt es in der Tat nicht umsonst sein. In einem Hadith sagte der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, es wird überliefert, dass ein Mann zu ihm kam und fragte: O Prophet Allahs, was ist das größte Sadqa im Hinblick auf die Belohnung? Der heilige Prophet sagte: Die größte Sadqa ist, dass du spendest, während du gesund bist, dass du Reichtum benötigst, dass du gierig danach bist, dass du Armut fürchtest und die Reichtum wünschst. Verzögere das Spenden und die Wohltätigkeit in diesem Moment nicht. All diese weltlichen Wünsche mag man haben, aber trotzdem soll man Sadqa geben, Wohltätigkeit üben und auf dem Wege Allahs spenden. Weil der heilige Prophet sagte, es solle nicht sein, dass dir die Seele bis zur Kehle steigt, wenn du kurz vor dem Tod stehst und du sagst, gib diesem so viel und jenem so viel. Er sagte, dieser Besitz gehört dir nicht. Er gehört bereits jenem. Er muss den Erben zufallen. Deshalb sagt er, das wahre Opfer ist das Spenden auf dem Wege Allahs im Zustand der Gesundheit und der Notwendigkeit. Wenn ihr das tut, wird Allah euch in dieser Welt vervielfacht geben und auch im Jenseits. Die Vorbilder der Älteren waren auch so, auch in unserer Jamaat, die ihren Besitz nicht zählten, um ihn auf Allahs Weg auszugeben, sondern ihn großzügig ausgaben. Ebenso finden wir Beispiele von den Gefährten aus der Zeit des heiligen Propheten. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einmal Hazrat Asma bint Abu Bakr, also seine Schwägerin, ermahnte: Zähle nicht, wenn du auf Allahs Weg spendest, sonst wird Allah dir auch nur zählend geben. Der heilige Prophet sagte: Verschließt nicht deinen Geldbeutel aus Geiz, sonst wird er auch verschlossen bleiben. Das heißt, verschließe nicht den Beutel mit dem darin liegenden Geld. Bewahrt es nicht aus Geiz auf, sonst bleibt es für immer verschlossen. Es wird dann niemals Geld hineinbekommen. Er sagte also, wenn du spendest, dann wird auch noch mehr kommen auf dem Wege Allahs. Deswegen solle man mit offenem Herzen spenden. Hazrat Khalifatul Masih, der Erste, auch in der Jamaat sehen wir Beispiele zunächst aus der Zeit des verheißten Messias. Hazrat Khalifatul Masih, der Erste, spendete zu Zeiten des verheißten Messias unermesslich, um seine Mission zu erfüllen und ihn zu unterstützen. Der verheißte Messias hat das erwähnt. Er sagt,
Wenn ich es erlaubt hätte, hätte er alles gegeben. Das heißt, Hazrat Maulana Nuruddin, also Khalifatul Masih I., Radiyallahu anhu, opferte alles auf diesem Weg und erfüllte das Recht, körperlich anwesend zu sein und jederzeit in meiner Gesellschaft zu bleiben, genauso wie er es durch seine geistige Begleitung tat. Ich habe es ihm nicht erlaubt, sonst hätte er alles gegeben. Er schreibt, dass er in einigen Zeilen aus seinen Briefen als Beispiel zeigen möchte. Khalifatul Masih I., also Maulana Hakim Nuruddin Sahib Radiyallahu anhu, schrieb an den verheißenen Messias, salam, ich bin auf ihrem Wege geopfert. Was auch immer ich besitze, gehört nicht mir, sondern ihnen. O spiritueller Führer, ich versichere Ihnen mit aller Aufrichtigkeit, wenn mein gesamter Besitz und mein Vermögen für die Verbreitung des Glaubens ausgegeben wird, dann habe ich mein Ziel erreicht. Seht, so wie Allah dem heiligen Propheten, also Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman und andere Spender gegeben hatte, so gab er dem verheißenen Messias in dieser Zeit aufgrund des Gehorsams gegenüber seinem Meister in Anlehnung an Hazrat Abu Bakr Siddiq solche Diener, die bereit waren, alles zu opfern und die sich als Vorbild im Geiste von Hazrat Abu Bakr Siddiq gezeigt haben. Der verheißene Messias salam, sagt, diese Versprechen sind von Allah, dass derjenige, der für Allah spendet, Allah ihm vermehrt zurückgibt. Selbst in der Welt wird er vieles bekommen und im Jenseits wird er noch mehr, wie viel Allah ihm dann gewähren wird. Der verheißene Messias salam, sagt, wenn ich euch zu dieser Zeit darauf aufmerksam mache, euer Vermögen für den Fortschritt des Islam auszugeben, so liegt es daran, dass man dadurch Segen sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits empfängt. Und das ist nicht nur Gerede, sondern wir sehen auch heute, dass es nicht nur um die Zeit geht, über die der verheißene Messias gesprochen hat. Auch heute erreichen mich viele Ereignisse, die zeigen, wie Allah nach dem Spenden auf seinem Weg unseren Besitz segnet. Er beseitigt die Probleme in unserem Leben und stärkt unseren Glauben. Ich werde auch ein paar Begebenheiten erwähnen. Ein Missionar aus Albanien schreibt, dass sein albanischer Freund Bilal Yusuf Saib ein sehr einfacher Mann ist und auch arm ist. Während der dortigen Jalsa half er eine Woche lang jeden Tag von 8 Uhr morgens bis 4 Uhr nachmittags ohne Bezahlung bei den Jalsa arbeiten. Das Wohlgefallen Allahs. Wie wir wissen, leisten viele unserer Ehrenamtler diese Arbeit weltweit während der Jalsas. Manche benötigen es mehr, manche weniger. Trotzdem opfern sie ihre Zeit. Manche benötigen es nicht einmal. Jedenfalls arbeitet er bis 4 Uhr nachmittags und ging dann um 4 Uhr zu seiner Arbeit. Eines Tages brachte er 75 € für das Tariq-e-Jadda in einem Umschlag. Albanien ist ein armes Land in Nordosteuropa. Er sagt zum Rabbi Saib, er habe dieses Geld seit Tagen gespart, um es als Spendenbeitrag Jannah zu geben. Auf dem Umschlag stand in albanischer Sprache: Mit größter Herzensfreude der Jamaat gewidmet. Es mag sein, dass diese Summe von nur 75 € anderen gering erscheint, aber der Muballigh schreibt, dass das 15% seines Gehaltes ausmachte, während er auch Miete und so weiter zahlen musste. Ein weltlicher Mensch möge sagen, dass 75 € sie den Islam verbreiten möchten, oder mit ein paar Euro denken sie, den Islam zu verbreiten, während die islamfeindlichen Organisationen und Regierungen mehrere Milliarden Pfunde haben. Und das geben ihr Geld gegen den Islam aus. Aber Allah hat dieses kleine Opfer von ihm so sehr gesegnet, dass die Ahmadiyyat durch dieses Opfer sogar Missionen etabliert. Er ist nicht der Einzige, der 75 € gibt. Es gibt auch, die viel weniger geben können. Doch durch die Gnade Allahs führt die Jamaat zur Verbreitung des Islam in dieser Welt mit diesen kleinen Beträgen durch. Der Fortschritt, der weltweit stattfindet, ist viel größer als das, was jene ausgeben, die Milliarden Dollar ausgeben.
Genauso gibt es Menschen aus noch viel ärmeren Ländern, die Opfer erbringen. Das erinnert auch an die frühe Zeit des Islam oder an die Zeit, als der verheißene Messias zu finanziellen Opfern aufrief. Oder an die Zeit, als Hazrat Muslim oder das Tehrik-e-Jadid ins Leben rief und sagte, der Feind ist heute voll ausgerüstet und greift uns an, also spendet. Daraufhin brachten die Menschen Opfer. Arme Frauen verkauften ihre Hühner und Hühnereier, um zu spenden. Es waren sehr schlichte Opfer. Also Muslim hatte damals gesagt, sie sollten in 3 Jahren 27.000 Rupien in Indien sammeln. Die Jamaat brachte jedoch Opfer und sammelte bereits innerhalb eines Jahres 100.000 Rupien zusammen. Auch heute sehen wir diese Opferbereitschaft in den armen Ländern. Ein Mitglied aus Indonesien, Javi Muzaffar, erzählt, dass eine betagte Dame der Jamaat zu seiner Frau kam. Sie bot ihr einige Bündel Brennholz an, in der Hoffnung, dass sie es kaufen würden. Er sagt, sie brauchten kein Brennholz, sie hätten bereits welches gekauft. Die Menschen in den kleinen Dörfern oder Städten dieser armen Länder, die nicht vollständig entwickelt sind, verbrennen manchmal Brennholz, da es dort in der Regel kein Gas gibt. Oder sie benutzen vielleicht Petroleumlampen und Öfen. Jedenfalls wird Brennholz immer noch verwendet. Er sagte, weil sie auch andere Dinge benutzten, brauchten sie nicht so viel Brennholz und sagten, sie bräuchten es nicht. Da die ältere Frau, eine arme Frau, den Bündel jedoch auf dem Kopf trug, hatte seine Frau Mitleid und kaufte das Holz. Die indonesische Rupie ist sehr wenig wert. Dort spricht man in Millionen. Sie kaufte das Bündel Holz für 100.000 Rupien. Das sogar im Vergleich zur pakistanischen Rupie nur wenige Rupien entspricht. Jedenfalls kaufte sie es ihr ab. Als sie das Geld gegeben wollte, sagte die ältere Dame, dass sie das Holz nicht gebracht habe, um Geld zu erhalten und es für sich selbst auszugeben. Vielmehr wollte sie damit das Tehrik-e-Jadid Chanda zahlen. Man solle es von ihr als Beitrag für Tehrik-e-Jadid nehmen. Die Ehefrau war auch eine Leichnamsträgerin, so ließ das gesamte Geld dort und nahm keinen einzigen Penny mit nach Hause. Ebenso erzählt ein anderes Mitglied aus Indonesien, Cecilia Saiba, dass ihre finanzielle Lage vor einigen Jahren äußerst prekär war. Sie hatte einen 7-jährigen Sohn, war mit einem zweiten Kind schwanger. Als das zweite Kind zur Welt kam, nahte auch das Eid-Fest. Die drei hatten noch einen ausstehenden Betrag von 1,2 Millionen Rupien für Tehrik-e-Jadid. Wie ich erwähnt habe, ist dort der Wert der Währung sehr gering. Jedenfalls sehen wir hier auch denselben Elan, den wir von früheren Persönlichkeiten kennen. Sie sagt, ihr Versprechen lag bei 1,2 Millionen und sie wünschten, diesen Beitrag zu spenden und also Khalifatul Masih um Gebete zu bitten. Sie versuchten ihr Bestes zu zahlen, aber aufgrund ihrer Armut schien es schwierig. Sie sagt, sie hat ein sehr kleines Bankkonto. Als sie darauf schaute, hatte sie 1,2 Millionen Rupien gehabt. Trotzdem beschlossen sie, wenn wir das alles gezahlt hätten, dann hätten sie nichts mehr für sich selbst gehabt. Aber sie hatten sich entschlossen, dass sie 1,2 Millionen am Namen des Ehepaars und des älteren Kindes geben und die restlichen 50.000 Rupien im Namen des Neugeborenen. So spendeten sie alles. Sie hatten nichts mehr übrig. Sie sagt aber, wir waren keineswegs traurig, sondern waren im Herzen erfreut, dass wir unser Versprechen erfüllt haben, dass wir auch unser ungeborenes Kind damit einbezogen haben. Sagte, schauen Sie auch, wie Allah uns gesegnet. Schon nach einer Woche hatte sich ihr Einkommen von 12 Millionen Rupien erzielt. Als sie das sahen, waren sie überzeugt, dass Allah sein Versprechen, es 10-fach zu vermehren, auf diese Weise erfüllt und sofort sein Versprechen erfüllt. Ebenso schreibt ein Missionar aus Ghana, dass als aus den Freitagsansprachen von der Khalifatul Masih die glaubensstärkenden Geschichten den Leuten vorgelesen wurde,
ein afrikanisches Mitglied aus Ghana die letzte verbliebene Summe in seiner Tasche auf dem Wege Allahs gab. Er sagt jedoch, dass er unmittelbar nach dem Verlassen der Moschee 2 Telefonanrufe erhielt, die den Lauf seines Lebens ändern sollten. Das heißt, 2 potenzielle Kunden kontaktierten ihn und boten ihm solch lukrative Beschäftigungen oder Möglichkeiten an, wodurch er den 20-fachen Gewinn im Vergleich zu der gegebenen Spendensumme erzielte. Dieses außergewöhnliche Ereignis ist eine ausgezeichnete Erinnerung daran, wie Allah diejenigen, die auf seinem Wege opfern, sofort und mit unvergleichlichen Belohnungen beschenkt. Auch dieses Ereignis wurde zu einem Grund für die Stärkung ihres Glaubens. Ebenso schreibt die Frau eines Molims aus Kenia: Die Geburt ihres ersten Kindes stand bevor. Es traten viele Komplikationen auf, weshalb sie sehr besorgt waren und die Ärzte auch Bedenken äußerten. Sagt, sie erzählte ihrem Mann alles über ihre Sorgen. Und er sagt, sie solle zu Allah beten, denn er sei unsere letzte Stütze. Das Einzige, was sie sofort opfern könnten, sei der ausstehende Spendenbeitrag von Tehrik-e-Jadid, da das Jahr bald endet. Soll das begleichen und die Sache Allah überlassen. Allah würde Huld erweisen. Einen erstaunlichen Glauben haben diese Menschen. Die Frau berichtet, dass sie es genauso tat. Ein paar Tagen sah sie im Traum, dass der feiste Messias zusammen gekommen war. Er trug einen schwarzen Mantel, einen Turban und hatte einen Stock in der Hand. Er sagte zu der Frau: Sorge dich nicht, das Kind wird wohlbehalten geboren, aber es wird durch deine Seite geschehen. Schließlich kam es zur Geburt ihres Kindes, jedoch mit Hilfe einer Operation, die von einer Seite des Bauches durchgeführt wurde, und es gab keinerlei Komplikationen. Sie ist sich bewusst, dass dies alles eine Gnade Allahs ist, die aufgrund ihres Opfers gewährt wurde und die Allah mit Segen erfüllte. Denn die Ärzte, so sagt sie, hatten viele Bedenken geäußert, als die Geburt kurz bevorstand. So stärkt Allah auch den Glauben der Ahmadis in weit entfernten Gebieten, indem er ihnen dies offenbart und bekräftigt gleichzeitig die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias. Der leitende Missionar von Guinea-Conakry schrieb, dass er aus glaubensstärkende Geschichten aus der Freitagsansprache von der Khalifatul Masih vortrug und darauf aufmerksam machte, bei den Spendenopfern an den Tag zu legen und voranzuschreiten. Er wies auch darauf hin, dass das Jahr von Tehrik-e-Jadid bald Ende und der ausstehende Betrag beglichen werden müsse, da das Budget nicht erfüllt worden sei. Am selben Abend kam ein Mann zum Missionshaus und sagte, dieser Umschlag stammte von Herrn Mohammed Al-Hassan, Gobi oder Jakubi. Als der Umschlag geöffnet wurde, enthielt er 300 Euro, was in der lokalen Währung etwa 3 Millionen Franken entspricht, sogar mehr. Er rief Herr Gobi an und fragte nach dem Grund für den Umschlag. Was der Grund dafür sei. Er sagte, in der Khutbah Jumma hatten wir gehört, dass das Ziel nicht erreicht wurde. Als ich nach dem Jumma in mein Büro ging, lag diese Summe in meiner Schublade und eine große Liste von Ausgaben, die ich damit ausgeben sollte. Ich habe die Ausgabenliste weggeschmissen und gebe Ihnen diese Summe, damit Sie es in Tehrik-e-Jadid einfügen. Er hatte bereits davor sein Tehrik-e-Jadid-Versprechen gezahlt, eine große Summe sogar. Es sind wundersame und erstaunliche Opfergeschichten, auch von Menschen, die in Afrika leben. Sicherlich ist es Allah, der diesen Zustand des Glaubens in ihren Herzen erzeugt. Die Tat eines Menschen kann es nicht sein. Sie erleben diese Erfahrung, dass Allah vervielfacht gibt, deshalb bringen sie ja dieses Opfer. Es gibt sehr viele Begebenheiten und nicht möglich, die alle zu begeben. Selbst viele, die ich ausgewählt habe, konnte ich nicht. Ich werde noch einige erwähnen. Der Inspektor Tehrik in Indien schreibt über einen Mann aus Telangana,
aus der Gegend Hyderabad, der 7.000 Rupien versprochen hatte, aber wegen Beendigung seiner Anstellung nicht zahlen konnte. Für das nächste Jahr hatte er das Versprechen von 10.000 gegeben. Man fragte ihn, warum er das Versprechen erhöhe, obwohl er das nicht im Vorjahr erfüllt habe. Der Betroffene antwortete, Allah werde es arrangieren. Er sei sich sicher, weil er es für Allah gebe. Und tatsächlich erhielt er innerhalb weniger Tage eine bessere Anstellung. Er bezahlte den Spendenbeitrag der letzten 2 Jahre und erhöhte seine Versprechen für das neue Finanzjahr von 7 auf 20.000 und zahlte diesen Betrag ebenfalls. So belohnte Allah seine positive Erwartung. Ebenso gibt es ein weiteres Beispiel aus Indonesien. Es sind seltsame Begebenheiten, die keine Zufälle sind, denn diejenigen, die sie erleben, kennen den Hintergrund, unter welchen Umständen sie opfern, unter welchen Umständen ihnen der Gedanke zum Opfern kam und wie sie dann die Macht Allahs sahen. Jedenfalls wird berichtet, dass ein äußerst aufrichtiger Ahmadi-Freund, sein Name lautet Bahadur Jan, vor einiger Zeit kaufte er ein Auto von einer Taxifirma, um als Taxifahrer weiterzuarbeiten. Er sagt, nachdem er das Auto gekauft hatte und zur Zulassungsstelle der Verkehrspolizei ging, sagte man ihm, dass das Gericht die Zulassung dieses Autos untersagt habe. Er sagt, als er das Auto kaufte, hatte er alles überprüft und alles war gesetzeskonform. Aber später erfuhr er, dass die Taxifirma verschuldet war, weshalb das Gericht der Firma den Verkauf von Autos untersagt hatte. Die Firma hatte zu dem Zeit 35 Autos, die alle gesperrt wurden. Die ehemaligen Besitzer der Firma sagten ihm, dass sie den Fall vor Gericht gebracht hätten. Er solle warten, bis ein Urteil gesprochen werde und er würde inshallah sein Auto schon erhalten und alles würde gut werden. Er sagt, zu dieser Zeit war der Spendenbeitrag für Tariqi fällig. Er dachte zuerst, dass er das bezahlen soll, damit er sich nicht in weltlichen Sorgen verfange und seine Spende vernachlässigt wird. Er zahlte umgehend den Spendenbeitrag für Tariqi und Waqf Jadid. Nach ein paar Tagen schaute er auf der Webseite derselben Firma nach und sah erstaunlicherweise, dass die Sperre für sein Auto, das er gekauft hatte, aufgehoben worden war. Er sagte, er konnte es nicht glauben, dachte, er habe sich geirrt. Also ging er zum Inspektor. Nach Überprüfung bestätigte, dass die Sperre nur für eines der 35 Autos aufgehoben sei. Die Aufhebung der Sperre für die restlichen 34 sei von der Gerichtsentscheidung abhängig. Und das Auto, dessen Sperre aufgehoben wurde, war das, das er gekauft hatte. Durch Allahs Huld als Ergebnis seiner Spende auf seinem Wege gewährte Allah ihm sofort die Belohnung. Er sagt, er habe diese Gnaden Allahs mit eigenen Augen gesehen, wie Allah die Ahmadis belohnt. Dann schreibt der Mubaligh aus der Region Sikasso in Mali, dass Allah die Neukonvertiten auf erstaunliche Weise erzieht. Er bewegt sie zu finanziellen Opfern. Ein Nomobile aus der Stadt, Herr Musa Saib, brachte einen Betrag von 1 Million Francs und sagte, dass davon 1/2 Million als Hissa Jaidat, also Spende im Zusammenhang mit seinem Hausbesitz, 400.000 als Wasiyat-Beitrag und 100.000 für Tariqi und Waqf Jadid ausgerechnet werden soll. Als ihm gesagt wurde oder gefragt wurde nach diesem Betrag, sagte er, dass er seit langer Zeit Geld für verschiedene weltliche Projekte gespart hatte und sein gesamtes Augenmerk noch Gebet auf die Verwirklichung dieser Projekte gerichtet war. Er sagt, als ich mich nach dem Tahajjud-Gebet in der letzten Nacht hinlegte, sah ich im Traum 3 Personen in weißer Kleidung, die zu ihm kamen. Einer von ihnen sprach hinein und sagte, obwohl du ein Ahmadi bist, richtest du deine gesamte Aufmerksamkeit auf weltliche Dinge. So führt Allah die religiöse Erziehung durch. Dann heißt es, dass er sagte, es ist besser, dass du dir mehr Gedanken um das Jenseits machst. Die zweite Person sagte ihm, du hast dein Hissa Jaidat in Bezug auf dein Haus noch nicht bezahlt, also entrichte es. Dann sagte die dritte Person zu ihm, du hast 4 Millionen auf deinem Konto liegen, bezahle auch sofort deinen Wasiyat-Beitrag dafür. Er sagt, als Ahmadi ist es für mich nun nicht mehr, dass ich nach der Rechtsleitung Gottes diese Summen für etwas anderes nutze und ausgebe. Nehmen Sie das für die verschiedenen Jazat.
Solche Ereignisse stärken nicht nur den Glauben dieser Menschen, sondern auch den Glauben von uns alten Ahmadis. Und wir sollten uns auch darüber Gedanken machen, wie Allah diese Menschen leitet. Die Gegner sagen, dies sei eine falsche Behauptung. Das heißt, es sei ein falscher Prophet, falsche Propaganda, Geschäftsmacherei. Aber Allah leitet auf diese Weise jene Menschen, die in weit entfernten Gebieten sitzen, die vor kurzem erst das Bett geleistet haben und auch das Wasiat gemacht haben, die den Kalifen der Zeit vielleicht noch nie getroffen oder gesehen haben, außer über MTA. Sie haben noch nicht, vielleicht nicht mal das gesamte Jamaat-Literatur gelesen, das haben die meisten nicht. Aber die grundlegenden Sachen haben die meisten gelesen. Trotz dessen stärkt Allah ihren Glauben so immens, dass wenn sie spenden, dann akzeptiert Allah ihre Opfer und leitet sie auch recht. Es gibt auch viele weitere Begebenheiten, die ich jetzt erstmal rauslasse. Es ist eine sehr große, lange Liste. Jedenfalls werde ich kurz die huldvollen Segnungen Allahs erwähnen, die in diesem Jahr auf die Jamaat herabgesandt wurden. Die Opfer, die Mitglieder der Jamaat erbracht haben. Und die Berichte über die Opfergaben, die von den Jamaat eingegangen sind. All dies sind Wohltaten Allahs, die wir uns immer in Erinnerung rufen sollten. Und wir sollten beobachten, wie allein in Bezug auf die religiöse Erziehung solche Gefühle in neuen und alten Ahmadis erweckt, dass sie sich dem Opfer zuwenden. Jedenfalls ist gemäß dem Jahresbericht aus verschiedenen Ländern der Welt der erste Punkt, dass es war das 91. Jahr von Tariq-e-Jadid, das jetzt beendet wird. Und das 92. Jahr beginnt, das ich hiermit verkünde. Und in diesem Jahr hatte die Jamaat durch Allahs Huld die Möglichkeit, 19,55 Millionen Pfund an Opfern zu erbringen, was etwa 1,5 Millionen Pfund, also 1.564.000 Pfund mehr ist als im letzten Jahr. Was die Gesamteinnahmen betrifft, also außerhalb Pakistans, da es nicht dazu gezählt wird, da ist Deutschland derzeit die erstplatzierte Gemeinde und Großbritannien ist an zweiter Stelle. Großbritannien hat in diesem Jahr außergewöhnliche Einnahmen erzielt und ist Deutschland sehr nahe gekommen. Ich denke, wenn es sich so weiterentwickelt, werden sie nächstes Jahr vorbeiziehen. Auch die Vereinigten Staaten haben einen außergewöhnlichen Anstieg verzeichnet. Kanada hat ebenfalls einen außergewöhnlichen Anstieg im Vergleich zum letzten Jahr erzielt. Dann Indien, das ebenfalls einen außergewöhnlichen Anstieg im Vergleich zum letzten Jahr verzeichnete. Australien hat einen außergewöhnlichen Anstieg erzielt, Indonesien ebenfalls. Ebenso die Gemeinde im Nahen Osten. Dann ist da Ghana, das auch in diesem Jahr einen großen Anstieg der Opferbereitschaft gezeigt hat. Und zu den Ländern, die einen bemerkenswerten Anstieg verzeichnet, gehören Mauritius und die Niederlande. Was die Gesamtleistung betrifft, sind weitere erwähnenswerte Gemeinden, die also keine Platzierung erreichten, aber dennoch sehr gute Arbeit geleistet haben. Belgien, Schweden, Frankreich, Niederlande, wie bereits erwähnt. Dann Kabir, Bangladesch, Burkina Faso, Neuseeland. In Burkina Faso sind die Zustände sehr schlimm. Sierra Leone, Benin, auch in Mali sind die Zustände sehr prekär. Da wird auch sehr viel angegriffen von den Feinden. Türkei, Nigeria, den Nahen Osten, Australien. In Afrika sind die 5 bestplatzierten Gemeinden in Bezug auf die Gesamteinnahmen. Als erstes in Ghana, Mauritius, Nigeria, dann Burkina Faso, dann Tansania. Und auch weitere.
Die Gesamtanwesenheit der Teilnehmer beträgt 1,7 Millionen. Und gemäß den Berichten in diesem Jahr beträgt die Zahl der Teilnehmer am Daftar Sheshem, also das Spendenregister der 6. Generation, das vor 2 Jahren gestartet wurde und verkündet wurde, 43.588. Die Gemeinden sollten auch beachten, dass die neuen Teilnehmer des Tariq Jadid in Daftar Sheshem, also im 6. Register, gezählt werden müssen und die Bericht an das Vakalte Mal geschickt werden soll. Die ersten 10 Gemeinden in Deutschland sind Rottgau, Osnabrück, Pinneberg, Nidda, Flörsheim, Rödermark, Bremen, Neuwied, Friedberg, Mitte und Koblenz. Die 10 Amarat sind Hamburg, dann Frankfurt, dann Groß-Gerau, Wiesbaden, Riedstadt, Mannheim, Dietzenbach, Mörfelden, Waldorf, Rüsselsheim und Darmstadt. Die ersten 5 Regionen Großbritanniens sind Nummer 1 Islamabad, dann Beit al-Futuh, Masjid Fazl, Beit al-Ihsan, Northeast. Die großen 10 Jamaate von Großbritannien sind Islamabad, Nummer 1 dann Ash, Worcester Park, South Cheam, Walsall, Farnham North, Aldershot South, Masjid Fazl, Farnham South, Jule. Unter den 10 Gemeinden der Vereinigten Staaten sind die kleinen Gemeinden, die gute Arbeit geleistet haben, sind Leamington Spa, Pine Valley, Keighley, Farnwood, Jammu, UK. Die ersten 10 Gemeinden der Vereinigten Staaten sind North Virginia, Maryland, Los Angeles, Seattle, Chicago, Dallas, Silicon Valley, North Jersey, South Virginia, Central Jersey, Baltimore, Detroit. Die Lokalamat Kanada sind Warren, dann Calgary, Peace Village, Vancouver, Toronto West, Brampton East, Mississauga. Von den Einnahmen sind die Jamaate Hamilton Mountain in Kanada, Edmonton West, Hadika Ahmad, Ottawa East, Ottawa West, Winnipeg, Regina, Woodrow, Yellowknife. In Pakistan sind die Städte mit dem höchsten Allgemeinspender aufgehoben. An erster Stelle Lahore, dann Rabwa und dritter Stelle Karachi. Die Distriktebene ist an erster Stelle Islamabad, dann Faisalabad, dann Sialkot, Sargodha, Umerkot, Narowal, Mirpur Khas, Rahim Yar Khan, Bata Singh, Leia. Die ersten 10 Gemeinden Pakistans, die mit den höchsten Opfern sind Amar Township Lahore, Amar Defense Lahore, Amar Dar Zikr Lahore, Amarat Allama Iqbal Town Lahore, Amar Bait al-Fazl, Faisalabad, Balwagar, Quetta, Balwarpur, Lodra, Sahiwal. Die ersten 10 Jamaate von Indien gemäß den Bundesländern sind Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Odisha, Jammu Kashmir, Karnataka, Punjab, Bengal, Maharashtra und Delhi. 10 Gemeinden sind Hyderabad, Coimbatore, Tamil Nadu, dann Qadian, Calicut, Melapalam, Manjeri, Kerala, Bangalore, Kerang, Kolkata, Karolai. Aus Australien sind die 10 besten Gemeinden. Platz 1 Melbourne, Long Warren, dann Melbourne, Berwick, Marston Park, Penrith, Melbourne West, Castle Hill, Adelaide West, Melbourne Clyde, Perth und Melbourne East. Was die Tariq Jadid Jahre betrifft, wie ich gesagt habe, hat nun das 92. Jahr begonnen.
Dies wird das 92. Jahr für das Daftar Awwal, also das Register, dessen alle Konten weitergeführt werden. Ist das 82. Jahr für das zweite Register, das 61. Jahr für das dritte Register, das 41. Jahr für das vierte Register, das 22. Jahr für das fünfte Register und nun beginnt das dritte Jahr für das sechste Register. Ich bereits sagte, sollen die neuen Teilnehmer im Daftar Shasham, also im sechsten Register, gezählt werden. Also der Feist Messias sagte, meine lieben Freunde, ich versichere euch, dass Gott, der Erhabene, mich mit der aufrichtigen Leidenschaft beschenkt hat, euch zu helfen. Mir wurde von Gott wahre Erkenntnis geschenkt, um das Niveau eures Glaubens und die Tiefe eurer Erkenntnis zu erhöhen. Ihr und eure Nachkommen habt diese Erkenntnis dringend nötig. Deshalb stehe ich bereit, damit ihr mit euren reinen Ressourcen die religiösen Missionen unterstützt. Und jeder Einzelne soll nicht zurückschrecken, auf diesem Wege tätig zu sein. Soweit Allah ihm Vermögen, Kraft und Fähigkeit gegeben hat, soll sein Reichtum nicht Allah und den Gesandten vorziehen, und soweit es in meinen Möglichkeiten steht, werde ich durch Schriften jenes Wissen und jene Segnungen in den Ländern Asiens und Europas verbreiten, die mir der reine Geist Allahs gegeben hat. Nachdem Allah dem Feist Messias diese Mission anvertraut hat, ist es nun unsere Aufgabe, diese Mission zu erfüllen. Allah gibt uns die Möglichkeit, die Botschaft des Islam in Asien, Europa, Amerika, Afrika, den arabischen Ländern, den südamerikanischen Ländern und auf den Inseln durch diese finanziellen Opfer zu verbreiten. Und nicht nur die finanziellen Opfer der Menschen, die hier in Europa leben, sondern auch die Menschen dort, von denen ich Beispiele genannt habe, nehmen voller Tatendrang an finanziellen Opfern teil. Möge Allah ihre Opfer annehmen, ihren Besitz und ihre Familien segnen. Möge er unseren Bemühungen unendlichen Segen schenken, die besten Ergebnisse hervorbringen. Und mögen wir so schnell الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر